Günter Kunert, Die kleinen grünen Männer Sie sind in vielen utopischen Romanen beschworen worden. Ihr Ursprungsplanet, voreilig als Saturn, manchmal als Mars bezeichnet, wird nun dem Vernehmen nach an den Rand unserer Milchstraße gerückt. Dort, wo die schärfsten Teleskope nichts mehr erkennen als schimmernde Flecken, Ballen von dunkler Materie in Dimensionen, für die uns das Vorstellungsvermögen fehlt, dort sollen sie leben, die kleinen grünen Männer. Und von dort werden sie einst kommen, meint die Pharma, um uns zu domestizieren. Es heißt, was sie mit uns vorhaben, wisse niemand. Ihre Pläne seien unbekannt, ihre Ziele fernmenschlicher Fantasie. Eine der Spekulationen, sie neideten uns, unsere lichte Welt, den hellen Himmel, die geordneten Verhältnisse, da fröhlich singend man zur Arbeit schreitet, da am Abend man aus dem Fenster blickt, uns zufrieden vom Tagwerk ins große verdämmern. Gewiss, über den Zeitpunkt der Invasion besteht umfassende Unklarheit. Manche wiegen sich in der Hoffnung, unser Jahrtausend jedenfalls werde von den kleinen grünen Männern frei bleiben. Andere wieder sind fest überzeugt, dass die zarten grünen Finger der aus unzählbaren Raketenschiffen steigenden eines Morgens und noch in diesem Jahrhundert an unsere irdische Tür pochen werden. Ein ganz leichtes, kaum vernehmbares Geräusch soll es sein. Doch dem, der es hört, werde das Herz stehen bleiben, meinen jene, die davon reden, selber Unwissende, die das Ausmaß der schrecklichen Wahrheit nicht kennen. Sie ahnen ja nicht, dass die Landung bereits stattgefunden hat. Das Klopfen ist längst verheilt. Die Schläfer haben sich röchelnd einmal in ihren warmen Betten herumgedreht und nicht gespürt, wie die kleinen grünen Männer mit einem kleinen grünen Lächeln auf den Gesichtern in sie hineinschlüpften. Mittels spezieller Instrumente, von denen sich unsere Universitätsweisheit noch nichts träumen lässt, begaben sie sich durch die dicken, schnarchenden Nasen, durch quallige Ohrmuscheln, bleckende Zahnreihen in die dumpfdämmernde Spezies selbst. Und dort hausen sie heute. Wie Panzer fahren sie uns über Straßen und Treppen, rammen uns gegeneinander. Wenn wir einander Leiden machen, uns hassvoll zugrunde richten, treten, stoßen, würgen und töten, verspüren sie der Lustverwandtes. Hinter deinen Augen, nachdem du mich verraten hast, sah ich das kleine grüne Freudenfeuer flackern, das da ganz tief drinnen einer angezündet hatte. Was ist Call? красi, verspüren sie bremsen